Lord Byron, die Träne Wenn Freundschaft, wenn Liebe die Herzen uns rührt, Wie lässt sie am wahrsten sich sehen? Das Lächeln der Lippen berückt und verführt, Doch nimmer betrügt eine Träne. Oft ist das Lächeln bloß heuchelnder Schein, Es kann uns das Ärgste geschehen, Doch aus Augen blicken die Seelen herein, Betaut sie die redende Tränen. Wo Sanftmut und Milde bewohnen die Brust, Da kann Barbarei nicht bestehen, Wo die Seele sich wirklich des Mitleids bewusst, Da bricht aus dem Auge die Tränen. Wenn die Wellen toben hinauf und hinab, Wenn den Schiffer die Wetter umwehen, Dann schaut er aufs Meer hin, Das bald wohl sein Grab, Und ihm bricht aus dem Auge die Tränen. Kühn geht der Soldat in die donnernde Nacht Und hofft, seinen Ruhm zu erhöhen, Doch naht er dem Feinde, Der sank in der Schlacht, Und netzet sein Blut mit der Tränen. Und wenn er mit Jubel dann kehre zurück, Was kann ihm dann Süßeres geschehen, Als grüßt ihn sein Mädchen mit lächelndem Blick Und küsst ihm vom Auge die Tränen. O du meiner Jugendflur, Seliges Land, Nachdem ich mich ewig noch sehn, Als ich einst noch den letzten Blick Nach dir wand, Sah ich kaum deinen Turm Durch die Tränen. Ob ich gleich dort Marien Nicht schwören mehr kann Und um schlungenen Arms Mit dir gehen, So blickt doch im Geist Mich die Laube noch an, Wo sie lohnte den Schwur Mit der Tränen. Ein anderer besitzt sie, Mag glücklicher sein, Ihr Bild wird doch stets vor mir stehen. Ich scheide vom Liebsten, Was einstens war mein, Und verzeih ihr den Trug Mit der Tränen. Ihr Freunde, Bevor ich verlass eure Zahl, Hört, was ich hoff oder wehn, Mag, wenn wir uns grüßen, Hier wieder einmal, Gruß wie lebwohl feiern Die Tränen. Wenn mein Geist einst sich schwingt In das bessere Land Und den Körper die Lüfte verwehen, Dann solltet ihr nahen Meines Grabes Rand, O benetzt meinen Staub Mit der Tränen. Mich decke kein prächtiger Marmorner Stein, Wie Eitelkeit gern ihn mag sehen, Keine goldene Schrift Mag mir Schimmer verleihen, Ich bitte euch nur um Eine Träne. Eine Träne.